Ich werde es gleich machen. Teach vs. Native! Ja, Mann! Nice. Okay, dann schnick, schnack, schnuck, meine Freunde. Oha, wer fängt an? Teach fängt an. So. Native ist dabei und ich bin eigentlich am feiern. Seit 40 Jahren Rap, ja, seit 40 Jahren scheiße. Was ist denn da los? Wie peinlich das ist. Native, du bist 300, doch du steigerst dich nicht. Yo, Mann, ganz ehrlich, du bist doch fleißig. Er sagt 40 Jahre, nein, Junge, 39. Und das reicht. Junge, ich hab weiß ich. Du bist doch der Lehrer, also bitte rhyme nicht. Digga, was du sagst, ist keine dolle Tat, ja. Schön, ja, dann fick ich dich ins neue Jahr. Herzlichen Glückwunsch, das darfst du mal suchen. Und weißt du was, du darfst dann gerne meine Kerze auspusten. Yo, was geht ab? Deine Kerze ist doch gar nicht da. Da gibt's nix zu pusten und das ist uns beiden klar. Denn letztes Mal, wart ich an Backstage, musste ich dich nehmen. Von hinten, das war echt wack. Ah, warte, ich habe gerade hart geschluckt. Ich habe keinen Penis. Bruder, hast du nachgeguckt. Ich bin verdächtig, warum guckst du da hin? Alter, das ist sexy Lex, du hängende Ding. Yo, diese Line, die hat wirklich geschmeckt. Natürlich habe ich nachgeguckt. Ich habe dich letztes Mal geleckt. An deiner kleinen Bussi. Ja, ich gebe es zu. Du bist eine Muschi. Ah, ja. Was soll man da noch sagen? Seitdem ich mit ihm gefickt habe, will ich nur noch Frauen haben. Was ist denn da los, Alter? Was ist denn da los? Ey, seitdem ich mit ihm gefickt habe, bin ich fast hier in Köln. Fast hier in Köln. Genau das, was ich brauche. Seitdem ich mit dir gefickt habe, will ich Frauen auch. Aber nicht nur das, sondern auch noch Lehrer. So sieht das aus. Im Beckel bin ich stärker. Leute, macht mal Lärm. Ja, okay. Leute, macht mal Lärm. So. Du judgst zuerst. Ja, ich judgst zuerst. Am Anfang fand ich Native tatsächlich sehr, sehr stark. Aber hinten raus leider geschwächelt. Deswegen für mich an Teach. Ja, gehe ich mit. Kontergame von Teach. Auf jeden Fall 10 von 10 gerade. Hat Bock gemacht. Alles klar, Teach ist weiter. Applaus für beide. Ein guter raus. Ein schlechter weiter. Yo, yo, yo. Ähm, habt ihr Bock? Yeah. Er kennt Goina, das hättest du wissen müssen. Er kennt Native, das hättest du wissen müssen. Nein, das ist gut. So. Tobi fängt an. Shiftrock, kick it. Yeah, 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 yeah. Ey, was geht ab, ey? Ich werde dich zu Schrott hauen. Digga, hat dir dich gut getan? Der Lockdown. So sieht's aus, Digga. Ey, dein Angesicht. Das ist Goina. 300 Kilo Kampfgewicht. Ey, yo, du willst jetzt gerade genommen. Hat mir nicht gut getan. 80 Kilo abgenommen. Was ist los? Ich wicke den Spaß. Mit deinen Anabolika. Digga. Ich bin das Rap-Wunder. 80 abgenommen. Jetzt sind nur noch 600. Ey, stabil. Ey, Tommy locker. Macht mehr Lärm für MC Goina. Dieser Doppelbopper. Junge Mann, du denkst, das war gerade hart, man. Doch für ihn reichen 300. Sparta. So viel taus. Ich wicke diesen Spaß. Aber ich liebe dich auch krass. Yeah, yeah. Ey, der Beat ist jetzt back. Der MC wird gesmackt. So sieht's aus. Ey, du komischer. Digga, du hattest an. Na, Sex mit Leonidas. Was ist denn los? Du bist einfach auf Crack. Schneid dir ne Scheibe ab. Wir sind dann beide fett. Ich fick dich. Du kleiner Spasti. Ich feier Hafti. Okay, ich erklär dir die Sachlage. Eine Scheibe, acht schneiden. Das reicht für acht Jahre. Ey, was laberst du? Eine Scheibe abschneiden. Das gibt Barbecue. Ey, ja, ich bin fett und tu gerne rauchen. Die Verlängerung kann ich woanders gebrauchen. Gib mal was ab von dir. Du krassest hier. Teil. Hatt mal her. Boah. Fuck. Warum hab ich zugesagt als Judge? Scheiße. Beide sehr, sehr krass. Sehr, sehr krass. Für mich minimal MC Goyne auf vorne. Ja, und ich glaube, wir wollen eine Verlängerung sehen. Deswegen sage ich, talk to late. Verlängerung. Okay. Schiffrock, bist du ready? Yes, sir. Verlängerung, let's go. Ja. Heyo, Tommi, ich werde dich jetzt felitieren. Nur Verlängerung, weil die nicht genug von mir kriegen. So sieht's aus. Und das weiß jeder, wenn er ehrlich ist. Du siehst aus wie ein Schwertfisch. Was geht ab? Ich bin gut wieder da. Ihr kriegt nicht genug, ist doch genug von ihm da. Ey. Das war diese Aussage. Dein Rap ist schmutz wie der Inhalt von deinem Bauchnabel. Ey, was ist los? Du bist eine Möse, bitch. Woran erkennt man, dass eine Möse ist? Ruh in Jeans. Was ist los? Das sieht hässlich aus. Dreckiger Lauch. Digga, ich steh los. Und das wird hier kein Streifstoß. Ich nehme deinen Job weg. So als wäre ich Virus. Oh, was geht ab? Gib dir keine Mühe. Du bist wie Bandana gleich hinter der Bühne. Was ist denn los? Ich fick dich, du Spusten. Was für Bandana? Wir sind nicht in Kumpen. Was redest du da für eine Scheiße? Du moderierst Scheiße. Ey. Du hast gerade keine Chance. Du bist jetzt hier erschossen, als wäre das die Bronx. Oh, so sieht's aus. Weil er hier die Schere hält. Digga, du bist asozial, so wie fucking Ehrenfeld. Was geht das? Was von Ehrenfeld? Eine Bombe und ihr seht, dass eine Ehre fällt. So sieht's aus. Das war ein Spitt aus dem Dom. Und du weißt ganz genau, ich seh aus wie Silvester Stallone. Kennt jemand Ghostbusters oder feiert keiner? Es ist Karneval und er geht als Slimer. So sieht's aus. Bestes Kostüm. Oh, was geht ab? Ja, macht doch viel in Lärm. Leute, Mann, Ballard! Stabil. Ey, gerade war echt schwer, aber jetzt so richtig. Das ist ganz klar, auch ein Black-Gee. Ja, geh ich mit. Ehrenfeld, Lein, Ehrenfeld, fand ich Hammer. Als Kölner, aber ich hau' mir jetzt an. Alles klar, Tommi geht in die nächste Runde. Macht mal ein Lärm für MC Goyla und das Match! So ist voll geil, du, Männer. Einmal schnicken, wer anfängt. Achso. Na, come on. Real talk! Du darfst aussuchen, wer anfängt. Ja, aber fang an. Alles klar. Pass bitte, pass da drauf. Mit dem T-Share-Pult. Ich halt das einfach. Pass schon. Kick it! Okay. Ja. Es ist nix Shit, dicker Quays, mach mal kein Pallava. Ich würd ja sehr gut rappen, aber leider hab ich nen Kater. Ah. Und es wird jetzt ziemlich bös, deswegen trink ich Bier und zwar intravenös. Ah. Alter, krass, ich darf rappen. Ich dachte schon, ihr habt mich vergessen. Ah. Ich bin schon seit drei Stunden hier und jetzt wirst du hier in der Cypher rasiert. Ah. Tut mir leid, Mann, das lässt mir keine Ruhe. Seit drei Stunden hier hast du nix Besseres zu tun. Ich bin um immer zu spälen und das gehört zu mir selber, denn ich bin besser und trinke und die Getränke sind kälter. Shit. Ah. Ey, dicker, ich zieh gleich mein Hemd aus. Turbo. Denn du fliegst hier schnell raus. Ah. Ey, ich bin sowas von am Start. Ich werd heut gewinnen. Notis ist nicht da. Du willst nicht gewinnen, mein Lieber. Dagegen gestehe ich nix Shit und das als Sieger. Du willst sicherlich heute Abend noch hart kassieren. Nein, du kannst dich nur blamieren, denn ich shit, ich bin der Beste. Nein, bist du nicht. Du wirst in der Cypher gefickt. Ja, du lachst. Ey, denn du weißt, dass das stimmt. Dicker, es gibt hier nur einen einzigen King. Ah. Cool. Wer soll das denn sein? Also du ja nicht. Also deine Draglords waren geil. Aber die sind ja nicht da und es ist Tattoo, Mann, das check ich nicht. Und wenn die sagt, dass ich der Beste bin, dann ist das so. Ah. Das hätt ich fast nicht gemerkt. Du sagst, du hast nen Kater? Ja, das war ein Scherz, oder? Ah. Ne, das merkt man voll krass. Dicker. Ah. Ich habe die Schwerkraft geknackt. Rhein. Macht mal Lärm für das Match. So. Ja, sehr enge Kiste. Aber dadurch, dass Nick zweimal die vierte Line nicht gereimt hat, würde ich es an Craze geben. Die Notice-Line hat mich auf jeden Fall sehr gecatcht. Die war sehr geil. Weil für mich nicht nur wegen der Line, aber im Gesamten an Craze. Yeah. Macht mal Lärm für beide Exis. Yeah. So. Wer von euch fängt an? Oh. Okay. Ob der Lärm dafür, dass er von selber anfängt? Yeah. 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 Shift-Raw, kick it. Oh. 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 So sieht's aus. So sieht's aus. Ey. Ey, Udasha. Ich hab Respekt von dir. Ich nenne dich nicht Luder. Ich hab' dich verwechselt. Mein kleiner Bruder. Voller Puder. Ey. Was wolltest du mir sagen, Bitch? Ich seh' dich an. Du hast Magenpilz. Ey. Nein, Junge. Ich will nicht kuscheln. Was hast du gesagt? Du bist am Nuscheln. Ey, yo. Ich hab' kein Wort verstanden und zählen kannst du auch nicht. Ja. Angefang. Ey, yo. Dasha. Was soll das? Ey. Ich finde das voll krass. Ey. Ich hör' dich ganz halt labern und rhymen, so sonst kannst du nix, keine Struktur, nicht mal eine. Ja. Ich find' mich auch voll krass. Du bist leider nur so voll der Vollspast. Ey, yo. Du bist einfach nur hässlich. Du kannst nicht rappen und jeder weiß, dass du wack bist. Ey. Jeder weiß, dass ich wack bin. Nein. Jeder weiß, dass ich wack bin. Dann nicht scheiße auf die Haare vor deinem Wack-Dreckskind. Du weißt ganz genau, dass du ein Dreckskind. Ey, yo. Du hast nicht einmal deutlich geredet. Was willst du mir heute erzählen? Ich mein' ich bin mit Freunden am Leben und will heute nur reinen. Ich finde mit Freude die Zeiten und du bist heute hier einfach allein. Ey, yo. Ey, yo. Ich will nicht, das ist vorbei. Zeit krass verronnen. Aber Dasha, du bist am Reim ins Speed-Game gewonnen. Endlich die Nase weiß gepudert. Ich muss jetzt zurücknehmen, du bist doch n'luder. Ey, yo. Was für ein Luder. Du hattest noch nie in deinem Leben eins, nennst dich Bruder. Du denkst, irgendeiner denkt, du seist ein Guter. Aber nein, ey. Du bist einfach nur ein Dufer. Ja. Macht mal Lärm für das Match. Ja, du. Das machst du nur, weil ich grad nicht für dich gejudged hab. Mein Spaß. Boah, ganz ganz knappe Kiste. Keine Ahnung, wie ihr das alle seht, aber ich muss dir judgen. Ich würd's an Dasha geben. Ja, ich werd's auch an Dasha geben. Aber trotzdem, mega Respekt an dich. Nicht deine Muttersprache. Könnte ich niemals in einer anderen Sprache battlen. Also deswegen. Selbst auf solch kann ich nicht. Deswegen. Alles klar, Leute. Macht Lärm für das Match. Und das Viertelfinale steht. schnell fazer bottle压. Auf либоu 어머. Für dich.